Grüß dich zurück zu diesem kleinen Infovideo. Wenn du den Kanal schon länger verfolgst, wird's dich vielleicht interessieren. Wenn du durch puren Zufall auf dieses Video gekommen bist, grüß dich aus der Steiermark. Und zwar Folgendes, ich blende jetzt mal kurz was ein. Und zwar eine kleine Umfrage, die ich vor kurzem mal in den Raum geworfen habe. Und zwar, es ging um ein PS4-Spiel im nächsten Jahr, das ich noch nicht kenne, beziehungsweise zwei, die ich nicht kenne, und eines, das ich kenne, mir aber gut gefiel. Du siehst es eh gerade. Und ich habe dahingehend eine kleine Abstimmung gemacht. Das Ergebnis ist eindeutig, The Last of Us. Genau. Das wird dann nächstes Jahr ein kleines Highlight auf dem Kanal werden mit Half-Life und sonstigen Quark, der noch kommen wird. Und ich schwenke nun rüber, ja, zum eigentlichen Grund des Videos. Und hier nun der eigentliche Grund des Videos. Und zwar, wie du siehst, für den 15.06. um 20 Uhr wäre eigentlich ein Infovideo zum Programm nach dem Sommersendeplan und 2026 geplant. Allerdings ist mir zeitlich etwas dazwischen gekommen. Ich werde das Infovideo ein paar Tage später bringen. Vielleicht eine Woche, ich weiß es noch nicht, wie lange ich noch brauche dafür. Ideen, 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 und die möchte ich dann schon langsam versuchen, fürs nächste Jahr umzusetzen. Ich habe mir Folgendes überlegt. Jawohl, du liest unten, die Best-of-Episoden zu The Long Dark in der Sandbox sind fertig. Die kommen später. Das wirst du dann alles in der kleinen Vorschau zur fünften Staffel in The Long Dark sehen. Genau. Allerdings, und jetzt kommt's, ich werde für den 15.06. um 20 Uhr werde ich das kleine Vorschauvideo zur fünften Staffel der Sandbox in The Long Dark rein tun und online stellen. Als kleinen Ersatz. Genau, fürs Infovideo, fürs Größere brauche ich noch ein bisschen. Das wollte ich eigentlich sagen. Also, kurz und schmerzlos zusammengefasst: Am 15.06. um 20 Uhr die kleine Vorschau für die fünfte Staffel in der Sandbox von The Long Dark und das Infovideo zum Programm nach dem Sendeplan oder nach dem Sommersendeplan und 2026 ein paar Tage später. Genau. Tut mir leid dafür. Oder deswegen oder Sonstiges, wie du es auch immer nennen willst. Tut mir leid dafür. Und ja, wie gesagt, es geht sich momentan aus Gründen nicht anders aus. Aber du wirst alles noch sehen und alles noch hören. Und nun will ich dir nicht mehr deine Zeit stehlen. Bis zum nächsten Mal und wünsche dir noch einen, keine Ahnung, wie bei dir das Wetter ist, sonnig warmen Tag. Baba derweil.